meines Zimmers kennt ihr wahrscheinlich mittlerweile schon auswendig. Das ist so mein typischer Videohintergrund. Einige von euch da draußen haben sich aber trotzdem eine umfassendere Roomtour gewünscht und das probiere ich heute. Ich weiß nur leider nicht, wie umfassend das Ganze sein wird, weil mein Zimmer ist auch einfach nur 10, 11 Quadratmeter groß, also ist nicht so spannend. Aber es steckt ein Haufen Liebe und ganz viele Gedanken da drin. Deswegen dachte ich mir, ich probiere es trotzdem. Wo fange ich an? Ich spule mal am besten so an die 6-7 Monate zurück, weil da hat die ganze Planungssache eigentlich schon angefangen. Ich habe dann aus Amerika das Zimmer nach einer ewig langen Zimmersuche über eine Facebook-Gruppe gefunden. Und alles, was ich dann hatte, war ein Foto, wie das jetzt gerade so aussieht. Und so ein Raumplan. Und ich wusste, dass ich im Umzug nicht besonders viel Zeit haben werde, mich hier einzurichten. Deswegen habe ich schon im Sommer versucht, ein bisschen so vorauszuplanen. Hallo liebe Leute, wir machen jetzt eine Roomtour. Seid ihr bereit? Tauchen wir ein in mein Zimmer. Warte, so. Also, das ist mein winziges Loch in Holland. Und das ist meine Tür. Okay, schuldig im Sinne der Anklage. Ich habe möglicherweise mein Zimmer maßstabgetreu zu Hause aufgezeichnet mit meiner Schwester. Nein, ich bin gar kein Nerd. Das ist, unschwer zu erkennen, mein Bett. Ja, fein. So, und jetzt einmal Umfrage, soll ich so hinstellen oder so hinstellen? Ich muss wohl einfach so hinstellen, weil da kommt der Tisch hin. Das ist mein selber bautes Tischi, das werde ich noch featuren. Und das ist mein Pax. Und da kommt noch was hin, aber so viel Interior habe ich mal nicht gebaut. Dann kam ich hierher und habe realisiert, dass 10 Quadratmeter einfach winzig sind. Hat dann alles doch nicht so ganz funktioniert, wie sich Agnes das ausgemalt hat. Aber also eine Sache, die ich unbedingt machen wollte, die ich auch wirklich durchgezogen habe, war so wie nennt man das, Farbkombination. Und zwar, also ich meine, ich war schon immer ein Fan von Weiß und hellen Räumen und Co. Aber ich habe auch so die Kombi von Weiß mit Rose Gold oder Kupfer dann unglaublich spannend gefunden. Also mein Zimmer besteht zu 99% aus Ikea, Ikea und Ikea. Eine Sache, die aber nicht von dort ist mein Tisch. Mein Tisch ist 100% made in Austria. Den habe ich mir noch im Sommer schnell gebaut mit meinem Papa. Und dazu würde es auch ein sehr unterhaltsames Video geben, falls man das sehen will. Hallo! Hallo, was machst du mit diesen Kupferstangen? Ich versuche einen Tisch zu bauen, der wieder zusammengebrochen ist. Bitte. Aber und wie sieht die Stabilität derzeit aus? Ja, minder stabil. Dezent, minimal, unstabil. Ah! Falls ihr Lust habt auf ein höchst professionelles Tutorial, dann seid ihr hier jetzt richtig, weil wir bauen uns jetzt einen Tisch. Dazu brauchen wir ein paar Kupferrohre und Kupferwinkel. Dann brauchen wir einen Rohrschneider, um die ganzen Rohre zusammenzuschneiden. Und ja, ich glaube, das probieren wir jetzt auch gleich mal aus, ne? Man merkt, ich habe voll Experience mit sowas. Ich schneide mit einem Rohrschneider ein Kupferrohr. Die gute alte Heißkleberpistole kam dann auch noch zum Einsatz und ich habe die Kupferrohre dann einfach zusammengeklebt. Wie professionell das jetzt ist, bleibt fraglich, aber es hält. Bis jetzt. Nein! Oder drüben macht ihr Kuchen. Und da stand das gute Stück dann auch schon und genau das war dann auch der Moment, als ich bemerkt habe, dass das Teil leicht instabil und schräg ist. Aber nach einem kritischen Blick habe ich beschlossen, ich kann das jetzt nicht ändern. Aber was ich ändern kann, waren die Fingerabdrücke auf den Kupferrohren, weil wir die Rohre viel zu oft ohne Handschuhe angegriffen haben und dann sieht man diese Tapser. Und da habe ich mal Google gefragt, was man denn da so machen kann. Google hat hier so und so immer recht, deswegen haben wir das dann auch gleich mal ausprobiert. Wir haben sogar Bio-Tomatenketchup mit wenig Zucker. Ketchup-Art, das ist jetzt ja mal. Ich glaube, das funktioniert. Nein. Doch. Nein. Nein, das Leben nicht mehr. Du kriegst jedes Jahr eine Flasche Ketchup als Geschenk. Damit du dein Regal reinigen kannst. Verarschen kann ich mich selber. Dankeschön. Voila! Und
Und da stand das gute Stück dann auch schon leicht schräg, aber es steht. Ja. Ich liebe dieses Ding, auch wenn es möglicherweise windschief ist und dezent wackelt und es eigentlich auch nicht mehr tragen kann als so ein paar Deko-Gegenstände und ich von jedem deswegen verarscht werde. Aber er ist trotzdem cool, weil er bringt so ein bisschen Charakter in dieses Zimmer. Mit dem Holz und mit dem Holz von dem Kasten habe ich dann auch ein bisschen eben dieses Weiß-Kühle ein bisschen versucht auszubalancieren. Man weiß es nicht. Ja, okay, also ich höre auf zu reden und wir drehen uns hier jetzt einfach mal einmal im Kreis, weil mehr kann man hier eigentlich nicht machen. Auf geht's. So, hier geht es dann auch schon los. Wir kommen jetzt mal hier rein und ich gebe euch mal so eine kleine Kurztour. Also das erste Ding, was man hier sieht, ist mein riesengroßer Packskasten. Typischer Packs von Ikea eben. Ups. Dann ist ein bisschen da Grünzeug dazwischen und so eine Ikea-Kommode. Mir war zwar nicht klar, als ich die gekauft habe, dass man dieses obere Brett da so öffnen kann und dann das so ein Spiegelding ist. Also dieses typische Ding von Ikea. Ja, das wollte ich eigentlich nicht kaufen, habe ich aber dann gekauft, aber da steht immer so viel Zeugs da oben, deswegen öffne ich das fast nie. Dann haben wir da das erste meiner wunderschönen Bilder, die mich ein bisschen an Sommersonne und Co. erinnern. Da drüben geht dann die Kollektion weiter mit einem Hawaii-Bild. Muss aber sagen, das sieht hier ein bisschen verloren aus zurzeit auf der Wand, weil da halt einfach nur das hängt. Muss auch zugeben, vor kurzem hing hier auch noch mein Adventkalender. Ich habe den vor circa 10 Minuten abmontiert für dieses Video und wieder das Hawaii-Bild aufgehängt. Dann haben wir hier noch ein paar New York-Vibes. Und da steht dann auch schon mein Bett. Das ist auch wieder mal typisch Ikea, aber ich habe es getunt mit so einer richtig geilen LED-Lichterkette dahinter. Und die kann in allen Farben blinken. Wirkt teilweise ziemlich verstörend. Wartet mal. Klappt jetzt nicht. Oh, ja. Genau das meinte ich mit ziemlich verstörend. Okay, weg damit. Verdammt, wie drehe ich das jetzt wieder ab? Und da kommen wir dann auch schon zu meinem Lieblingsplatz in meinem Zimmer. Meine Fensterbank, die ich so umfunktioniert habe, dass man da auch wirklich gut sitzen kann. Couch passt hier leider keiner rein, also muss das jetzt so herhalten. Und wenn man sich dann so weiter dreht, kommt auch schon mein kleiner, aber feiner Schreibtisch. Den habe ich hier so auf die Fensterbank, die hier eben weitergeht, aufgelegt. Ja, ging sich von der Höhe leider nicht ganz aus, deswegen musste ich da ein bisschen improvisieren mit, ja, ein bisschen Karton. Aber hat dann funktioniert. Ja, und da kommt dann auch schon wieder diese Rose-Gold-Kupfer-Kombination raus, weil diese Beine von meinem Stuhl habe ich angesprüht oder auch diesen Blumentopf. So, und dann kommen wir auch schon zu meiner Tür, die grundsätzlich eine Glastür ist. Und ich dachte mir dann, jo, ein bisschen Privatsphäre darf dann doch sein und habe dann einfach billigerweise so ein Papierbanner-Ding da drauf geklatscht. Und das wurde so zu einer Art Gästebucheintrag eigentlich, weil jeder, der hier vorbeikommt, darf sich hier ein bisschen verewigen. Und das ist eigentlich süßer geworden als gedacht. Ja, und diese Polaroid-Bilder, die sind noch so ein Projekt, das ich noch nicht so ganz verwirklicht habe. Also die Idee ist, dass ich die hier an diese Wand klatsche mit Butterfix und Co. Aber ich weiß noch nicht so genau wie und ob das dann zu viel ist oder wie viele man da drauf geben kann. Keine Ahnung. Also das wird noch hier überlegt, aber das ist so die Idee. Und damit ist die Roomtour auch komplett. Sonst gibt es in der Wohnung noch, ja, Badezimmer, Küche. Ich wollte jetzt gerade sagen und Co., aber da ist kein und Co. Also das war's. Sowas wie ein Wohnzimmer? Nee. Wenn man die Lage meiner Wohnung jetzt auch noch mit bedenkt, muss ich sagen, dass ich eindeutig nicht das beste Preis-Leistungs-Verhältnis erwischt habe. Aber wir haben irgendwie versucht, das Beste herauszuholen und haben eine schöne Dosis Liebe in dieses Apartment gesteckt. I want to plug it in. Okay. No, but it has to be like... No. Oh, that's adorable. I love it. Eine
Sache muss ich jetzt auch noch loswerden, weil ich habe damals im August den Umzug gefilmt und es ist eigentlich auch wirklich schon fast fertig bearbeitet und Co. Ich habe es nur noch immer nicht gepostet, weil ich mir nicht so... Keine Ahnung, ich meine, ich schaue mir das gern an, aber es ist auch mein Zimmer. Also es ist halt wieder so ein typisches 15-Minuten-Video, wo sich alles sehr in die Länge zieht. Ich weiß nicht, ob das euch interessiert oder ob ihr mit dieser Roomtour jetzt eigentlich eh schon alles gesehen habt. Aber falls es euch interessiert, wie ich hierher gezogen bin und der Tag des Umzugs und die 2 Tage danach, oder falls ihr wissen wollt, wie oft ich bei Ikea war, dann, ja keine Ahnung, lasst es mich irgendwie wissen, ich weiß nicht. Thumbs up in den Kommentaren oder schickt mir eine Brieftaube, alles ist okay und wenn, dann kommt das dann nach diesem Video. Sonst habe ich echt nichts mehr zu sagen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag und alles Liebe aus meinen 10 Quadratmetern zu euch und ciao. Bye bye.